Was geht ab, Leute? Hier ist Maschinenmasch gibt's TV, Bitches. Oh ja. Yeah. So, Leute, Entschuldigung, dass ich so lange nicht dabei war, aber ja, so ist das. Ich habe jetzt gerade Praktikum seit Anfang April und ich habe natürlich gedacht, okay, die Schule ist ja wichtiger als Let's Play. Und ja, ich habe mir gedacht, dass ich jetzt erstmal eine Pause mache und mich jetzt mal auf die Schule konzentriere und auf Fitness und Allgemeinsport. Und da jetzt Overwatch rausgekommen ist, beziehungsweise die Beta, habe ich mir gedacht, ja, warum hier nicht mal anzocken? Ich habe keine Ahnung über das Spiel. Ich weiß nur, dass es halt von Blizzard ist und das Spiel angeblich so geil ist, ne? Aber Blizzard, seit wann macht Blizzard irgendwelchen Shooter-Spiele? Landeanflug auf Numbani. Oh, okay. Numbani. Aha. Hört sich so ein bisschen wie Wakanda an. Verteidigungsstellung. Oh, der. Autsch. Hanzo. Ist geil. Kauf bereit. Okay. Schwierigkeit. Das war was? Laber nicht. Also die Schwierigkeitsstufe ist die größte Stufe gerade, oder was? Finde ich schon mal nicht gut. Aber wir sollen uns mal ein bisschen herausfordern. Na gut. Tod bedeutet Ehre. Ehre Oh yeah. bedeutet Erlösung. Yes. Ja gut, sieht so ein bisschen aus, erinnert mich so ein bisschen an Crysis mit, ja, mit, Crysis mit Call of Duty, aber eigentlich so wie Battlefield Heroes. Sowas halt. Angreifer in 30 Sekunden erwartet. Achso, okay. Verteidigen. Wer bist du denn, Alter? Du scheiß Affe. Aber, oh. Ist ja ganz interessant. Von Design her und von der Musik. Musik gefällt mir auf jeden Fall richtig gut. 5, 4, 4, 3, 2, 1. 1. Angreifer nähern sich. Oh Mann. Na gut. Wer kommt denn jetzt zu uns? Spielen wir gegen normale Spieler, Online-Spieler oder gegen NPCs? Barriere aktiviert. Oh yeah. Kraft du uns an. ist hier. Ja, an, ja. Egal. Nein. Also 11% haben wir ja, wa? Oh, 12%. Oh, da sind die ersten Gegner. Oh, Mann. Oh ja! Bam! Bam! Das wird uns beschützen. Oh, da. Oh ja, Mensch! Oh, shit! Oh. Wer schießt mir? Wer trifft mich? Kann ich was werfen? Ja, habe ich was. Aber ich weiß jetzt nicht was. Ich bin fast tot, aber ne, oder? Kann das sein? Ich weiß es nicht. Bin ich tot? Na, fast. Ja, gut. Ich bin kurz vor Verrecken. Oh, da schießen die wieder. Oh ja. Wo sind die? Die haben ja keinen Schutz gegen uns. Jetzt? Also. Autsch. Kommt her und verteidigt den Punkt. Widowmaker hier. Scharfschütze. Oh ja. Oh Mann, Alter. Kann ich irgendwie mein Leben wie nennt man das ja? Kriegen? Ich will volles Gesundheit haben, aber. Oh Mann. Das war echt Zulage von mir gemacht. Also das ist also Overwatch. Also wir haben ja verschiedene. Noch einmal. Okay, lass mal die nehmen.
ein Treffer. Oh Mann, Alter, das haben die auch für Call of Duty abgeguckt. Na gut, okay, geil. Kann man irgendwie sprinten? What the? Das Ziel wird angegriffen. Oh oh. Punkt verloren. Oh ja. Halten Sie die Frage. Komm her, Bitch. Komm mit der Wichser. Ja, das war jetzt sehr geil von mir. Scharfrütze. Ist klar. Da. Oh ja, eliminiert, Bitch. Da. Sag mal, gewinnen wir eigentlich das Ding? Oh Mann, oh, ja. Das ist kacke. Lass mal den nehmen. Ja, warum nicht? Heute sind wir alle Soldaten. Also ich kann die Helden Details ansehen, okay, ja gut. Sprinten kann ich nicht, ja? Das ist kacke. Oder vielleicht weiß ich noch nicht, wie man sprinten soll. Spürt die heilende Ruhe. Aha. Ey, ja, ganz ruhig, ja. Oh, das nicht. Oh, schau auf, Alter. Wer ist der Beste hier? Weiß ich ja. Oh, erstmal den Samurai nehmen. Oh, shit. Die Fracht hat den Check. Hi. Ore wa posado desu. Ay, gonna kill ya. Na gut. Die Stunde hat geschlagen. Oh, ja. Okay. Ouch. Was? Nanda. Nanda do. Oh. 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 Oh, ja. Oh. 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 Ouch. Wer hat auf mich geschossen? Wer hat auf mich geschossen? Wer auf mich geschossen? Na gut, ja. Overwatch ist ganz cool, aber ich glaube, das wird wie bei allen Shootern, dass mir das, sagen wir mal, nach 2 Wochen das langweilig wird. Wo sind die Gegner? Autsch! Spasti! So, lass mal jetzt den nächsten gucken. Lass mal den Cowboy mal sehen, wie der Cowboy da drauf ist, Baby. So, dann mal los. Gerechtigkeit vollstreckt sich nicht von allein. Okay, mit 4 kann ich den Helden wechseln. Lucio an den Regler! Oh Mann, Alter, das sind immer diese Spastis, ey. Welcher ist das? Ach, egal. В смысле хочу? Хорошо. В смысле хочу? Я тебя не звал. Schade. Oh shit, Alter. Da gehen die ab.
Oh ja. Da geht die alle. Bleibt in Bewegung! Die Stunde hat geschlagen. Oh ja. Oh, der scheiß Spasti, ey. Okay, das ist... der Dings-Typ, Revolver-Typ ist ja nichts für mich. Soldier. Aber hatte ich den schon mal? Heute sind wir alle Soldaten. Okay, lass mal den nehmen. Den hatte ich schon, glaube ich, aber egal. Kann man ja nochmal nehmen. Oh yeah. Oh, kann man irgendwie gar nicht. Feinde gesichtet. Nee, das ist echt ätzend. Hey, ich hab ihn eliminiert, du Wichser. Oh, shit. Ich räume hier auf. Aha. Läuft. Zenyatta ist hier. Autsch! Das war nicht so klug. Noch 60 Sekunden. Oh je. Vor mir kann sich niemand verstecken. Was? Der war doch schon fast tot. Dann geht aber ja, richtig. Oh, Und dabei. lass mal den. Da war ja Heuer. Na. Oh shit. Ja, Hanzo. Noch 30. Jetzt will ich welche. Ja, выиграл. Ja, aber man merkt, dass es halt auch ein Spiel für kleine Kinder ist. Oh shit, Alter. Oh, oh, oh. White. Ah, langweilig, ja. Das ist scheiße, das ist echt kacke. Okay, also wir haben ja verschiedene Klassen. Lass mal wieder Hanzo nehmen. Hanzo! Hanzo! Aber wir sind schon eh fast fertig. Verlängerung! Hat geschlagen. Auch nicht mal wieder. Нет. Нет. Oh Mann, oh. Niederlage. Niederlage! Oh Mann, oh. Oh yeah. Voll ich. Я Highlight des Spiels. Aha. Als Winston. Okay, sag mal. Oh shit. Oh. Interessant, interessant. Aha. Okay. Episch. Ach so, ich soll jetzt was machen. Ja, machen wir. Ist okay. эпический матч. Halt die Fresse. Mal diese Russen. Epic fail, да-нибудь. Epic. Epic. Wow. Du hast mir nichts zu sagen. Okay, ich glaube, wir können doch mal ein Spiel machen. Machen Sie sich bereit zum An. Ich würde mich mal freuen, wenn ich den... Oh nein. Oh. Was haben wir denn? Oh, lass mal den nehmen. Den hatten wir noch nicht. Oh yeah, ich bin so cool. Na gut. Schwierigkeit. Ja. Irgendwie ausschalten kann ich ja nicht. Ja. Also ich weiß jetzt nicht, ob das funktioniert. Es wäre cool, wenn das funktioniert. Tod ist unter. Aha. Krasser Typ. Worauf warten wir? Aber man kann tatsächlich nicht sprinten. What the fuck? Huh? Ach, das ist doch dieser... Na gut, ich gehe mal weg.
Oder kann man nicht? Schon besser. Angriffsphase beginnt in 30 Sekunden. Ach so, wir müssen jetzt mal warten. Meine Stärke. Derererere. Derererere. Angreifen! Bereitet den Angriff vor! Komm schon, Baby, komm schon. Hallo alle. 5, 4, 3, 3, 2, 2, 1. 1. Attacke! Klären Sie Zielpunkt A. Na gut, dann lass uns mal gucken, wie wir es schlagen. Bäh. Oh yeah. Oh. Oh, bäh. Oh yeah. Ruhig, Braune. Der ist nicht Schießkämpfer. Tja. Okay. So, dann lass mal den jetzt gucken. Hatten wir schon den? Ich weiß es jetzt nicht mehr. Ich beschütze die Naja. Mal Oh, wieder. Punkt einnehmen und so. nicht den, das ist die. Dererere. Ja. May meldet sich zum Dienst. Известность. Oh shit, Alter, was war das denn für ein Ding? Ach so, Kacke. Ja gut, lass mal bleiben erstmal bei D. Das hier. Nein, alles gut. Raptora-Anzug wieder einsetzen. Yeah. Oh, hi. Reaper hier. Wer war das? Winston hier. Lalalala. Die Stunde hat geschlagen. Oh! Ich hasse solche Typen. Feinde Attacke! Hanzo, stets zu dir. Nein. Raptora-Anzug wieder einsetzen. Ja. bin am Angriffsziel. Arbeite zusammen. Arbeitet zusammen. Ich meine, an sich ist gar nicht mal das schlechte Spiel. Gar nicht mal so schlecht, aber Sammel an meiner wie Position. gesagt. Also man muss echt Kumpels haben, damit man das zockt. Zu Ihrem Ziel. Also Freunde auf jeden Fall. Wenn ihr euch mal entscheiden wollt. Und am besten, dass ihr die Beta ausnutzt. Ohne Scheiß, weil sonst wisst ihr ja wirklich gar nichts. Das... Oh ja. Yeah. Habe ich eliminiert, aber naja. Hab leider nicht wirklich viel geschafft. Ja. Lasst uns das Ding hier wieder bewegen. Wieder im Einsatz. Fracht unterwegs. Hab dich im Visier. Legt sich um deinen Hals. Begleiten. Oh shit, das tat weh. Das tat weh. Fracht ist unterwegs. Oh nein, nicht hinter. Oh, Ich hab dich im Visier. Das könnte ich mit geschlossenen Augen. Wieder im Einsatz. Also man muss erstmal echt ein Gefühl kriegen. Wie trifft man am besten? Wie lange man auf denjenigen schießen soll und so weiter und so fort. Ja. Das kann ja ein bisschen dauern. Es scheint. Das sieht gut. Oh, schade. Hast mir mal Kill geklaut. Autsch! Wo? Nicht gut. Verzeihung. Also. Einfache Geometrie. Begleite die Fracht.
Naja, okay. Stille, stille, stille. Stille, stille, stille. Raptora-Anzug wieder einsatzbereit. Ja, ich muss zugeben, ich Vor mir kann sich ich leide so langsam, ne? Also, das ist schon anstrengend, muss ich mal sagen. Oh, ich habe noch was eigentlich aufgeladen. Die Stunde hat geschlagen. Oh! Vielleicht können wir mal ausnutzen, das Ding. Auf dem Jahrmarkt. Scharfschütze, haltet eure Augen offen. Weiter, weiter. Nicht nachlassen. Jemand? Den Checkpoint erreicht. Oh yeah. Da, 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 da. Autsch. Da sind die. Schaut mit den Augen. Oh nein. Bingo. Ich habe immer noch nicht ausgenutzt, das Ding, aber ich weiß jetzt nicht, ob ich jetzt das einfach so ausnutzen soll. Begleite die Fracht. Mein Team braucht... Ja, sofort. Stets zu Diensten. Das erinnert mich voll an Han Solo die ganze Zeit. Han Solo. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Ich hab dich im Visier. Next. Oh. Was ist das? Das ist eure Gerechtigkeit. Oh shit, Alter. Also das ist sowas halt. Also, oh, cool. Das ist eure gerechte Strafe. Und das habe ich jetzt einfach so gemacht. Bin ich gut, bin ich gut. Wir dürfen nicht nachlassen. Bewegt Die Fracht. Alles klar, Chef. Oh yeah. Oh yeah. Coole Musik. Auf jeden Fall. Rache sieht euch. Weiter, weiter. Nicht nachlassen. Oh yeah. Genau das habe ich jetzt gebraucht. Nähert sich dem Ziel. Oh. Na super. Nicht schön. Total gar nicht mal shit. Oh, schon 50%, Alter. Raptora-Anzug wieder einsatzbereit. vor mir kann sich niemand verstecken. Die Stunde hat geschlagen. Oh, voll viele da. Alles hier oben. Farah hier. Begleite die Fracht. Da sind die Wechskerne. Vorsicht. Oh ja. Da. Ouch! Oh, fuck it. Aber ich habe ihn getroffen. Naja, ja. Ist ja egal. Raptora-Anzug wieder einsatzbereit. Da sind die Wechskerne. Vorsicht. Ouch. Bewegt die Kraft hier weg. Wir schaffen Du lebst doch. das ist eure. Oh. Fracht unterwegs. Help. Noch 60 Sekunden. Das kann doch nicht sein! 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 Lass mal den nehmen. Heute ist ein guter What the fuck? zu Steffen. What the fuck? Oh. Oh.
Oh, oh schade. Ja, ich glaube, wir verkacken das sowieso. Kurz Näschen pudern und weitermachen. Nee, Scharfschützengewehr. Scharfschützen will ich nicht. Ein 12. Oh. Noch 10 Sekunden. Es sagt nichts, ich spiele und gewinnt. Ja, ja, diese Musik. Diese Musik der Sieger. Niederlage. Scheiße. Yeah. Ja gut, ist egal. Oh ja. Was für ein Team. Highlight des Spiels. Chivo. Als McFrey. Die Stunde hat geschlagen. Oh shit. Nice one. Okay, Leute, und mit dieser epischen Musik enden wir diese Folge. Ich bedanke mich, dass ihr das angeschaut habt. Und wie gesagt, ich mache noch eine Pause bis zu dem 11. Und dann fangen wir mit dem Uncharted 4 nach meiner Prüfung. Und ja. Ansonsten das Spiel ist eigentlich ganz okay. Nur, wie gesagt, Freunde haben, dann kaufen und zocken. Und auf jeden Fall feste Freunde haben, die das Spiel zocken. So, ich mache jetzt aus und wir sehen uns bis zum nächsten Mal. Haut rein, mach's gut. Booyah!